Das erzähle ich dir gern. He? Das wäre mal so das, was ich auch gern wüsste. Oder? Was für ein Boden muss denn sein, damit es verhebt durch alle Lebenslagen? Und sie haben das ja so super angetönt, oder? Das ist ja so ein bisschen das Leben, wie man es plant. Das Leben, wie man es plant, oder? Da bin ich oder du oder jemand auf dem Weg von seinem Leben. Und das ist das, wie du und ich vielleicht das Leben geplant haben, oder? Da steigen vielleicht irgendwann noch Freunde ein und eine Frau und eine Familie und so, aber schaut mal die Straße an. He? Wunderschön. Fast eine Autobahn, oder? Und dann vergisst man halt schnell, dass es dann da die erste Hürde gibt, oder? Und dann gerade anschliessend die nächste Hürde. Und dann hinten dran, da regnet es dann mal so richtig, oder? Und es gibt so Günten und Aquaplaning und dann kommt man da weiter und weiter und weiter. Das ist so das Leben, wie es ist. Und das andere ist das, wo wir es wie planen. Und genau so ist es auch bei einem Ausflug, wo ich unterwegs war, vor 2 Wochen. Und wir sind mit Leuten unterwegs und es war ein anstrengender Tag im Europapark. Ja, ich meine, da wirst du geschüttelt. Ich sage dir, die eine Bahn, die habe ich 2-mal nacheinander gemacht. Und nein. Quintessenz, es sind alle müde am Schluss. Und dann sagst du so als Leiter, schaut, wir gehen jetzt nochmal, sind wir alle? Ja, wir sind alle. Das ist schon mal sehr gut, oder? Wir gehen jetzt noch zum WC. Dort gehen alle nochmal aufs WC, dann trifft man sich und dann gehen wir dort, wo man das Ausfahrtticket lösen kann, hin und dann gehen wir zum Auto. Und es gibt immer die Leute, die kennen die sicher alle, bla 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 bla, Auto. Oder? Und dann bist du unterwegs, auf der einen Station WC, dort muss ich sagen, haben wir noch alle gehabt, und nachher beim Ticketautomat, ja, sind die jetzt hinter uns oder vor uns? Ich weiß es nicht. Und ich bin ja immer mit sehr intelligenten Leuten unterwegs, das muss ich sagen. Und dann sagt die Mitarbeiterin zu mir, weisst, die sind schon vor uns. Weil die Energie folgt der Aufmerksamkeit. Boah, das ist biblisch, oder? Das ist episch. Wie die Energie folgt der Aufmerksamkeit. Bedeutet so viel, bla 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 bla, Fokus, Auto, die ganze Energie geht, ich laufe zum Auto. Und ich habe gemerkt, das ist eine Lebensweisheit. Das sollte eigentlich Hoffnung für Elias Kapitel 1, Vers 1. Oder? Ja, vielleicht 3, oder? Es gibt noch ein paar vorher und so, oder? Aber dort sollte das stehen. Weil, das trifft absolut auf mich zu und ich behaupte jetzt stinkfrech auch auf dich. Wenn wir unseren Fokus auf schlechte Nachrichten setzen, dann geht die ganze Energie dort hin und entwickelt was? Angst. Oder vielleicht das Bedürfnis nach Schutz. Und vielleicht das Bedürfnis nach, ich kaufe mir jetzt einen Panzer oder 2 oder 3. Oder ich habe bessere Schlösser. Irgend so etwas. Und dort, wo dein Fokus ist, deine Aufmerksamkeit, dort folgt deine ganze Energie her. Wenn du mit dem Flipflop über die Straße laufst, oder? Und du schlägst den so ganz blöd an den Kanten an. Und dein ganzer Fokus, und stellst sogar manchmal Jesus ein bisschen super gewesen. Wirklich, ihr müsst die anderen Predigten hören. Wenn ihr jetzt nicht gelacht habt, dann habt ihr das verpasst, oder? Das war ein Insider. Dann müsst ihr die letzte und die vorletzte Predigt nochmal hören. Und das ist das, wo ich heute drauf raus will. Das ist so der Punkt. Oder? Dort, wo die Aufmerksamkeit hingeht, dort fließt auch deine Energie hin. Was heisst das jetzt in Bezug auf Hoffnung? Und was heisst das in Bezug auf Jesus Christus Nachfolger? Sogenannte Christen. Und das ist ganz einfach. Jesus Christus Nachfolger fokussiert wer? Was meint ihr? Hat jemand einen Vorschlag? Jesus! Romy, dein Einsatz, da habe ich das gefragt. Jesus, und damals war es sogar richtig. Das ist mein Schwager übrigens, mein Lieblingsschwager. Ich habe schon ein bisschen Schiss gehabt, er redet dann rein und ruft manchmal, aber jetzt hat er eine Frage können, jetzt ist gut. Also ich habe noch mal eine Frage, oder? Nachher, später.
Also, Fokus. Ein Christ oder ein Jesus Christus Nachfolger, der hat kein besseres Leben. Auf das kommen wir noch. Ja, oder? Aber er ist immer fokussiert auf Jesus Christus. Und er läuft dem nach. Er schaut, wie er die Hürde genommen hat, er schaut, wie er durch den Blitz und Donner durch ist und übers Meer und so weiter. Und das ist das, was für einen Christ zählt. Und dann haben wir überlegt, ja, hat ein Christ jetzt ein besseres Leben oder nicht? Und dann habe ich mir überlegt, ja gut, wenn ich auf Jesus fokussiert bin und abschauen tue, wie es Jesus ja gemacht hat, wenn er über die Hürden hat müssen drüber und die Sachen, oder was passiert denn mit meinem Leben? Und wenn ich ja Jesus hinein lebe, also nachleben oder nachmachen, dann kommt doch irgendwie Gebet. Irgend auf eine Art und Weise, oder? Jesus hat nächtelang gebetet. Das erwarte ich jetzt nicht von mir und von niemandem, aber Gebet kommt irgendwo in mein Leben hinein. Oder so Jesus-Zeit kommt auch ein Stück weit in mein Leben hinein, wo ich mich bewusst hinsitze und einmal denke, hey Jesus, wow, so schön, wie das alles gemacht ist, oder mich auf ihn fokussieren. Oder ich höre auf Bibelverse, ich lese in der Bibel und schaue mal und so weiter. Und das passiert, wenn man Jesus fokussiert ist. Ich lese die Bibel, weil dort kommt er dann vor, oder? Die Geschichte von Jesus. Und dann lese ich dort davon Fasten und dann probiere ich es vielleicht auch mal einen Morgen auszulassen oder so. Oder? Aber so ein bisschen in die Richtung und lesen. Ich weiss noch, als ich zum Glauben kam, bin irgendwie der Jüngste das erste Mal gedacht, Scheibe, jetzt muss ich das dicke Buch durchlesen. Und ich habe es so nicht gern gelesen, aber mit der Zeit ist das in mein Leben hineingekommen. Ein Christus-Nachfolger fährt irgendwann in seinem Leben an lesen, weil er einfach interessiert ist an Jesus und weil man halt, Chosen gibt es noch. He? Gut, Glück gehabt für alle mit Netflix, die können das schauen. Oder auch sonst, genau. Und dann kommt vielleicht auch manchmal so Stille, wo man sich konzentriert, wo man sagt, hey nein, ich will jetzt mal einfach Ruhe und ich tue das Handy weg und ich Fernsehen weg und ich konzentriere mich einfach ein bisschen auf mich. Vielleicht werden dann Gesprächsthemen auch ein bisschen anders, wenn man Jesus Christus nachfolgt. Man hat vielleicht ein bisschen kaltvollere Gespräche oder so. Man hat vielleicht Freude an der Schönheit, an den einfachen Sachen im Leben. Das muss nicht immer bombastisch, instamäßig dargestellt sein, sondern auch kleine Sachen können schön sein. Man folgt diesen Sachen nach. Man hat vielleicht plötzlich Liebe für die Schwächeren. Kommt vielleicht auch alles in das Leben hinein. Wenn man dann noch fokussiert ist auf den Jesus und man sieht, wie er zu den Schwächsten gegangen ist oder mit denen, die ausgestoßen sind, gelebt hat, dann, wow, das verändert ja mich. Ich will ja sein wie er, aber nein und dann langsam. Das ist ein Prozess. Wir reden von einem Prozess. Wir haben ja da verschiedene Hürden und verschiedene Wetterlagen auf dem Weg da. Und wenn wir jetzt das alles zusammenfassen, wozu könnte das führen in meinem Leben? Also das ist jetzt eine richtige Frage, Romy. Es ist immer noch eine richtige Frage, wenn es jemand anderes weiss. Oder was habt ihr für eine Idee? Wenn man sich so verhält, wie ich es vorher gesagt habe, was könnte denn in so einem Leben sich herauskristallisieren? Sind die Leute... Ja. Transformation. Ja, zu was? Danke. Ja, shit. Ja, also nicht, Entschuldigung, nicht shit. Ja, das stimmt natürlich. Aber was für Eigenschaften entwickeln sich in meinem Leben? So, genau. Also die Transformation zu Jesus, das stimmt. Und was entwickelt sich, was sehe ich denn? Also wenn ich jetzt jemanden von euch anschaue im Leben. Genau, was sind das? Liebe, Freude, Friede, Geduld und die anderen. Gut. Also Geduld steht bei mir auch. He? Das ist schon mal Früchte, oder? Ich kann mir aber vorstellen, wenn Leute bewusst essen und manchmal mal ein bisschen fasten und ruhiger sind, dann haben sie vielleicht mehr Geduld. Sie sind vielleicht nicht so viel krank. Könnte sein, ich weiß es nicht. Vielleicht macht sich ein bisschen Weisheit breit. Sie gehen die Sachen vielleicht ein bisschen langsamer an. Sie sind nicht da und dort und dort und dort, sondern fokussiert. Auf der einen Seite auf Jesus Christus und auf der anderen Seite haben sie ihre Priorität im Leben vielleicht auch ein bisschen geordneter. Sie müssen nicht auf jeder Hochzeit tanzen. Und ich könnte mir vorstellen, dass Leute, die beten, auch manchmal Gebetserhörungen erleben. Könnte ja sein.
Ich würde es mal probieren, mit ganz viel Betten und mal schauen, was dann dabei rauskommt. Und ich könnte mir dann vorstellen, dass, wenn man dann eine Studie machen würde, dass solche Leute gesünder sind als andere. Und darum gehe ich eben auch ein bisschen in die Richtung, wenn man auf Jesus fokussiert ist, hat man grundsätzlich auch Voraussetzungen, dass das Leben besser werden könnte. Wisst ihr, wie ich meine? Ich meine jetzt nicht, du gönnst im Lotto 1 Million, versteht ihr? Aber durch dein Verhalten, durch die Eigenschaften, die du dir angewöhnst, durch Jesus Nachfolge, kann es sein, dass in deinem Leben Sachen wurzeln oder wachsen, die deiner Gesundheit und deinem Verstand, deinem Geist gut tun und so weiter. Und darum heisst das nicht, dass es weniger Hürden hat, oder? Vielleicht bist du dann einfach weiser, um mit diesen Hürden umzugehen. Vielleicht nicht mit dem Kopf durch die Wand, sondern rundum oder so, keine Ahnung. Aber das ist das, was ich eben dann denke, hey, das ist das, was ein Jesus-Nachfolger ausmacht. Oder? Dass da etwas in dem Herz entwickelt und in dem Charakter etwas passiert. Ich würde also sogar sagen, es ist lebenserhaltend, Jesus im Fokus zu haben. Und ich würde sogar noch ein Stück weitergehen, und jetzt kommt der Bogen zum Thema Hoffnung. Ich würde sagen, dass der Fokus auf Jesus hin Hoffnung mit sich bringt. Hoffnung auf Weisheit, Hoffnung auf Geduld, auf mehr Nerven mit deinen Kindern, deinen Nachbarn, deinem Chef oder deinen Untertanen, was auch immer, oder? Und das ist ja so ein bisschen der Punkt, oder, wo ich denke, wenn wir denken, wenn ich Jesus nachfolge, dann habe ich ein besseres Leben, dann denken die meisten, ich natürlich auch, an ein schönes Auto, an ein Lottogewinn, an immer Frieden, Freude, Eierkuchen. Mir geht es dann immer gut, oder? Und das haben wir im Sketch so gut gemerkt, oder? Der Roger, der hat eigentlich ein Gefühl gemeint, dass Hoffnung ein Gefühl ist. Und erst Johanna hat ihm dann gesagt, ja, nein, das hat mit dem Boden zu tun, wo ich draufstehe. Und ich bin ja schwach auf dem Boden. Und das ist genau dann der Unterschied. Hoffnung ist nicht ein gutes Gefühl, aber leider denke ich manchmal, oder, dass das ist. Und jetzt der Clou ist, dass wenn ich Jesus Christus nachfolge und ihn fokussiere, ihn im Fokus habe, meine Energie richtig zu seiner Nachfolge führt, dann ist der Lohn dafür Jesus Christus selber. Und nicht irgendetwas anderes. Er ist mein Lohn für die Nachfolge von ihm. Ich werde ja dann, Steffi hat das richtig gesagt, Frau Pastorin, ich werde wie Jesus. Er ist mein Lohn und nichts anderes. Und wenn das ein Stück weit zu einem besseren Leben führen könnte, dann ja, dann nehmen wir das natürlich gern, oder? Aber wie das Leben zuschlägt in deinem Leben, weiss ich nicht und da kann ich auch nicht keine Versprechungen machen. Jetzt die Frage ist, was sind denn das für Geschenke, die da drin sind? Es ist eben so, das finde ich etwas vom Wichtigsten und wo vielleicht auch ein Unterschied ist, ein Stück weit zu anderen Religionen, da will ich jetzt aber nicht zu fest drauf, oder? Wenn wir unsere Energie auf Jesus Christus wechseln oder setzen, dann ist es eben so, dass es eben auch etwas Rettung kommt. Auch ein Lohn Rettung kommt. Und da will ich euch kurz sagen, beim Start von deiner Nachfolge mit Jesus Christus bist du aufgenommen worden ins Reich Gottes. Du gehörst dazu. In diesem Reich bist du geliebt, gewollt, angenommen und versorgt. Das ist das, was oben runterfließt. Dir sind all deine Verfehlungen sind dir vergeben. Und du bist erlöst vom Bösen. Du musst dich nicht mehr fürchten. Jesus ist bei dir. Wir haben es gesungen heute schon. Im Hier und Jetzt und für alle Zeit. Dir ist der Heilige Geist gegeben, als dein Tröster, als dein Führer, Motivation und auch der dich ermahnt. Und du wirst Größeres tun, als Jesus selber tun hat. Du musst dich nicht fürchten, weil Jesus die Welt überwunden hat. Du hast das lebendige Wasser. Und du findest ein offenes Ohr beim Vater im Himmel. Das alles und so viel Hoffnung, das ist ja alles nur Hoffnung für das jetzige Leben da auf dem Weg und für das Leben auch in Zukunft später mal noch. So viel Hoffnung gibt es uns, wenn wir auf Jesus fokussiert sind, unsere Energie dort hinfließt. Haben wir das verstanden?
Ist klar, oder? Das ist der Kopf. In der Theorie. Ich habe mir überlegt, ob wir auch einen Teil machen sollen, wo das in dein Herz hineinfallen heute Morgen. Wo wir jetzt mal alle können so normal hersitzen, so ein bisschen so. Aufrichtig, fertig, bequem. Du musst nicht mitmachen. He? Ich tue einfach ein Gebet sprechen, dass das in unser Herz hineinfällt. Oder? Ein bisschen tief einschnaufen und jetzt wichtig, tut mir leid, Augen zu. Tada. Genau. Und jetzt beobachten wir so ein bisschen die Gedanken. Oh ja, gestern Abend Ausgang noch, bis morgen arbeiten, der Streit von heute Morgen, alles ist da im Kopf und ja, es darf sein. Und wir schnaufen. Heiliger Geist, ich danke dir, dass du da bist. Und du siehst jede Situation, wo jeder drin ist in seinem Leben. Ob es gerade regnet, ob die Sonne scheint, ob Hürden da sind. Und ich danke dir, Heiliger Geist, dass du unserem Geist, jedem Geist da rein hineinschreibst und sagst, oder aufs Herz schreibst oder zum Herz redest und sagst, du bist geliebt. Du bist geliebt. Und ihr könnt es auch zu euch selber sagen, leislich, ich bin geliebt. Und dass du hineinschreibst, du bist ein Teil vom Reich Gottes. Deine Verfehlungen sind dir vergeben. Du bist versorgt. Egal in welcher Situation, du bist versorgt. Gott versorgt dich. Jesus Christus ist da. Er versorgt dich. Er liebt dich. Er nimmt dich mit offenen Armen an. Jawohl, das ist deine Identität. Und du bist Teil davon, von dem Reich, und du bist gewollt. Ich bin gewollt. Es ist gut, dass ich da bin, in dem Reich von Gott. Und ich danke dir, Heiliger Geist, dass du in jedem da inne wohnst. Und ihn tröstest in jeder Situation. Oder mit ihm lachst in jeder guten Situation. Jeden führst und leitest. Du bist geführt. Danke, Heiliger Geist, dass du das setzen lässt. Amen. Und das ist vielleicht etwas, wo ich gemeint habe, wenn man Jesus Christus nachfolgt, einmal in die Ruhe gehen und sich solche Worte wieder sagt. Weil, weißt du, verstanden habe ich schon viel in meinem Leben, oder? Und gemacht noch ganz wenig. Und begriffen. Und dann ins Herz hineinzukommen. Und da hoffe ich, dass das kann in unser Herz hineinfallen. Immer wieder. Ich bin geliebt, ich bin angenommen, ich bin gewollt. Ich bin gewollt. Versteht ihr? Ich weiß nicht, was in deinem Herz hinein vorgeht, aber das ist so etwas Wichtiges. Und dann haben wir eine Hoffnung, oder? Vielleicht hat es in eurem Herzen etwas ausgelöst, wo ihr gemerkt habt, jawohl, das gibt Hoffnung in mein Leben. Weil da ist der Fokus. Und der Lohn dafür ist Hoffnung. Für dein Leben. Und das macht Hoffnung. Ich habe da noch einen Bibelvers mitgenommen. Ich euch geben. Matthäus 6. Es soll euch zuerst um Gottes Reich und Gottes Gerechtigkeit gehen. Dann wird euch das Übrige alles dazugegeben. Versteht ihr, was für ein hoffnungsvoller Vers das ist? Ich habe mein halbes Leben gedacht, ja, du musst wieder auf Jesus schauen, oder? Aber wenn ich das mir jeden Morgen kann sagen, ich bin geliebt, angenommen und ein Teil vom Reich Gottes, dann fällt das in mein Herz. Und der Rest, meine Damen und Herren, der Rest ist der Weg da. Der wird uns geben. Wir sind versorgt. Das ist eigentlich ein Hoffnungsvers. Macht euch keine Sorgen um den nächsten Tag.
Der nächste Tag wird für sich selber sorgen. Es genügt, dass jeder Tag seine eigene Last mit sich bringt. Und dann gumpen wir in Lukas hinein: Meine Freunde, ich sage euch, fürchtet euch nicht vor denen, die euch das irdische Leben nehmen können. Sie können euch darüber hinaus nichts anhaben. Was sind das für hoffnungsvolle Verse, wenn man sie aus dieser Perspektive anschauen kann, was wir alles bekommen haben, was da alles runterfliesst zu uns. Etwas habe ich jetzt euch vorenthalten bei dem Ganzen. Weil es gibt Schluss und endlich ein Tor, wo wir alle durchgehen. Du und ich werden dort höchstwahrscheinlich durchgehen. Und das ist der Tod. Oh, der schreibt mir mit T. He? Nein, stimmt. Ah, nein, jetzt habe ich verraten. Oh Mann. Das ist der Tod. Und so ernst ist die Sache gar nicht, oder? Und das ist es eben. Ja, und das ist es eben. Wenn unsere Hoffnung nur auf ein Gefühl beruht, dass es mir gut geht heute, oder dass ich mit dem Porsche bis dahin fahren kann, ja gut, das ist schon eine Hoffnung. Aber der Tod nimmt das Gefühl, nimmt diese Art von Hoffnung. Und dort muss etwas Stärkeres her. Und das ist das, was bei Jesus Christus so gut ist. Erstens sein Leben, zweitens sein Tod und drittens seine Auferstehung. Und das ist der Weg, er ist uns da vorausgegangen. Er hat ja die gleiche Hoffnung gehabt wie wir. Er war auch Teil vom Reich, er war auch angenommen vom Vater, er war geliebt. Das funktioniert doch, ist genau gleich wie wir. Und wenn wir auf Jesus fokussieren, werden wir wie Jesus. Das ist so gut. Und dann sind wir genau da. Und auch wir werden über den Tod rausgehen. Und das Reich, wo er uns drin gekauft hat, das geht weit über den Tod raus. Das ist weit über die Zeit raus, sagt uns das Wort Gottes. Und darum, wer den Fokus auf Jesus hat, seine Energie in die Nachfolge investiert, zu dem sagt Jesus: Euer Herz schrecke nicht. Glaubt an Gott, glaubt an mich. In meines Vaters Haus sind viele Wohnungen. Wenn es nicht so wäre, hätte ich euch gesagt, ich gehe hin, euch die Stätte zu bereiten. Und wenn ich hingehe und euch die Stätte bereite, will ich wiederkommen und euch zu mir nehmen, damit auch ihr seid, wo ich bin. Es geht um eine Stadt. Es geht um eine Wohnung für dich. Und das ist Hoffnung, die weit über den Tod hinausläuft. Und das ist Hoffnung, wenn du im Regen stehst und ein scheiß Gefühl hast. Das ist fix. Das ist der Boden, wo du drauf stehst. Ob du da jetzt gerade schwach bist oder stark oder wie du dich fühlst, hat weniger mit dem zu tun wie das. Die Frage ist, wenn wir da reinstehen, ob wir den Fokus auf unseren Flipflop haben oder den Fokus auf Jesus. Und ich kann euch etwas verraten. Wenn wir es da üben und da, wo es uns gut geht, wo keine Hürden sind, dann ist es einfacher, sich in einer Hürde oder in einer Herausforderung darauf zu fokussieren. Darum predige ich das ja jetzt. Uns geht es allen gut, wir haben alle feines Morgen gehabt und so, dann gibt es einen feinen Mittag. Und wenn man dann dort drin ist und den Fokus auf Jesus Christus setzen kann, dann muss ich nicht nur Fokus schreiben, sondern auch da wieder Hoffnung. Dann fließt die wieder oben runter. Weil wir gehen an einen Ort. Ich kann nur schwärmen. Ich lese es immer wieder. Und das ist einer meiner Lieblingsverse. Und vor dem Thron her hörte ich eine mächtige Stimme rufen: Siehe, die Wohnung Gottes ist jetzt bei den Menschen. Gott wird in ihrer Mitte wohnen. Sie werden sein Volk sein, ein Volk aus vielen Völkern. Und er selbst, ihr Gott, wird immer bei ihnen sein. Er wird alle ihre Tränen abwischen. Es wird kein Tod mehr geben, kein Leid, kein Schmerz und es werden kein Angstgeschrei mehr zu hören sein. Denn was früher war, ist vergangen.
Darauf sagte er, der auf dem Thron saß, der Jesus, siehe, ich mache alles neu. Versteht ihr, das sind Worte von der Hoffnung. In tiefster Not kannst du auf das fokussiert sein. Und du merkst, es wird irgendwann vorbei sein mit Angst. Es wird nicht mehr so sein. Und wir sind so hoffnungsvoll. Und der C.S. Lewis, der hat mal ein gutes Buch geschrieben, würde ich jedem empfehlen. Das heißt Dienstanweisung an einen Unterteufel. Das habe ich einmal gelesen, wo ich gar nicht gewusst habe, wie cool das Buch ist. Aber jetzt, wo alle das zitieren und sagen, ja, das ist doch gut. Oder? Und dort, ich mag mich noch daran erinnern, steht, wenn du einen Christ hast, er sagt das nicht so, das sind jetzt meine Worte, oder? Wenn du einen Christ hast, der den Fokus auf Jesus setzt und Hoffnung im Leben hat, dann musst du ihn gar nicht probieren, zur Sünde zu führen. Das funktioniert nicht, das wird er nicht machen, weil er einfach da so gute Verbindung und voll da ist. Oder? Aber weißt du, was kannst du probieren? Lenken ab. Lenken nur ein bisschen ab zu Sachen, die scheinbar auch wichtig sind. Und dann wären wir wieder bei dem, beim Auto, beim schönen Häuschen und so weiter und so fort. Die sind alles Sachen wichtig, wir müssen ja das Dach über dem Kopf haben. Aber wenn es unsere Hoffnung ersetzen will, dann lenkt sie es eben ab. Und dann könnte man zum Beispiel da sagen, gut, ja, wir haben eine dritte Farbe. Grün ist zwar die Hoffnung. Ja gut. Etwas anderes, oder? Ich will jetzt da gar nicht gross moralisch, das nicht, oder? Aber wenn da oder da eine Ablenkung kommt, wenn etwas plötzlich wichtiger ist, dann verlieren wir nämlich die Hoffnung. Versteht ihr? Sobald wir auf etwas anderes fokussiert sind, fließt unsere Energie nicht mehr in die Nachfolge von Jesus und wir verlieren aber, wir kappen dann auch den Zugang zu dieser Hoffnung. Sondern wir hoffen dann auf bessere Gewinne im App, oder? Jetzt muss man ja überall traden, ich komme so viel Werbung über von denen, oder? Oder man ist sonst irgendwie einfach abgelenkt. Und ich merke, dass das bei mir auch passiert. Immer wieder. Und zwar möchte ich euch da geschwind in eine Story reinnehmen. Ich hatte im Juni Geburtstag gehabt. Und das war an einem Dienstag. Und ich habe mich aufgemacht ins Mannenfrühgebet. Das gibt es hier in der Kirche. Da treffen sich ein paar Männer zum Frühbetten. Und dann hat es geheißen, Elias, du hast Geburtstag, erzähl doch mal ein bisschen. Und dann habe ich gerade den Rahmen gesprengt und habe eine Stunde erzählt. Nicht? Schon, oder? Ja, auf das möchte ich eigentlich aus. Ja, genau, oder? Und dann habe ich dort eine Stunde erzählt, wie cool mein Leben gerade ist mit Gott, was er gemacht hat, was ich gemacht habe, wenn er mich gebraucht hat, Zeug und Sachen. Wirklich, ich bin dort gewesen und dann, wow, weißt du, und ihr könntet auch und Männer stehen auf und wir sind doch Oaks und wow. Oder? Also wirklich gerade richtig in Fahrt gekommen. Yes! Und dann sind die faulen Sommerferien gekommen. Und ich verbringe meine Ferien sehr faul und mit viel Ablenkung und so weiter. Und dann ist die Schule gekommen. Ich mache ja Sozialpädagogenschule und dann ist die Schule gekommen. Und dann habe ich eigentlich nur noch 3 Fokus in meinem Leben gehabt, weil das braucht ja auch viel Zeit dort, da muss man auch viel lesen und überhaupt bin ich immer noch nicht der beste Schüler. Also habe ich nur noch 3 Fokus in meinem Leben, oder? Schule, meine Frau und das Arbeiten. Nein, meine Frau. Der Witz funktioniert immer, come on. Also meine Frau, Schule und Arbeiten. Auf das habe ich mich fokussiert und Jesus ist weit weg gewesen. Und Stille und Fasten und Gebet und auf Jesus hören und in den Wald spazieren und alles weg. Ich habe keine Zeit mehr, ich muss jetzt die Bücher lesen, ich muss dies und das machen. Nein, das ist noch zu früh. Oder? Warte mal. Hey, ich habe noch hühnerlang. Oh. Ich kürze ab. Und dann am 15. Oktober, ich kürze wirklich ab, 15. Oktober, komme ich auf die glorreiche Idee, meine Damen und Herren, und ich abonniere Netflix wieder. Und das war der Overkill von meiner Ablenkung. Ich war gefühlt im freien Fall, hoffnungslos am Reinziehen von irgendwelchen Sachen und Schule und dies und so. Und vielleicht kennt ihr das, manchmal ist das Leben einfach streng und du hast den Fokus verloren. Und heute ist es so ein Sonntag, wo du wieder kannst deinen Fokus neu ausrichten. Ich lade dich ein, heute wieder zu überlegen, hey, wo lenkt es mich ab? Wo komme ich eigentlich von dem
wunderbaren Hoffnung. Oder ich habe euch so lang genug erklärt, Zusammenfassung von den letzten 2 Predigten, dass wir können sagen, hey, nein, ich will doch wieder auf diesen Fokus zurück. Ich will doch wieder auf diesen Fokus zurück. Und da will ich euch auch ein Stück weit einladen. Und dann kommt jetzt noch das letzte Thema. Ich kann immer bei Themen mit weitergeben, Hoffnung weitergeben. Ich mache ein bisschen schneller. He? Also schaut, nochmal. Bam, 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 alles klar, oder? Wir leben in der Hoffnung. Und wenn du so hoffnungsvoll bist und auf so einem krassen Boden stehst, dass du sogar selber schwach sein kannst und immer noch Hoffnung hast, dann erzählen wir es doch weiter. Genau. Und da gibt es gute Angebote in der Kirche. Wir haben Alpha-Life-Kurs. Im Frühling geht es wieder los. Alpha-Life-Kurs, Musicals, gute Gottesdienste, seeker-friendly. Schaut mal da, die coole Predigt und einfach da reinhöckeln und so sein, oder? Auch sonst die coolen Predigten und so weiter. Das ist das eine, oder? Ich lade ein. Dahin. Ich bin dran, immer wieder, oder? Das andere ist, ich gehe raus. Spätestens jetzt gibt es bei der einen einen Knopf im Bauch oder so. Oder ja, man kann ja rausgehen und etwas Gutes tun, sozial. Ich bin Sozpad. Ich bin raus und kann normal, ich kann ein bisschen Gutes tun. Das ist auch nicht schlecht, oder? Auch eine gute Sache. Da gibt es zum Beispiel ein cooles Projekt, das ich letzte Woche drüber gestolpert bin, das heißt Heilandsack. Das finde ich eine super Sache, oder? Dann nimmst du einen Sack, so einen Mikrosack, füllst den mit Food, schreibst drauf Heilandsack, vielleicht noch einen Bibelvers und dann verschenkst du den. Du machst nicht mal so viel falsch, gehst an die Hecken und Zäunen, verteilst das, oder? Aber das ist eine gute Idee und das ist im Fall so überbordet in Bern, dass das richtig professionell aufziehen und so weiter, oder? Dann kann man ja noch rausgehen. Dann kommt der nächste Knopf im Bauch, oder? Dann kann man ja rausgehen, mit Leuten reden. So, hoi, ich bin Christ, was bist du? So. Aber man muss es natürlich ein bisschen cooler machen, oder? Wir hatten einen Gebetsballon gehabt, und dann hat man ein Zettel ausfüllen und dort das Gebetsanliegen draufschreiben. Und dann ist man zu den Leuten, hey, willst du das Gebet in den Himmel schicken, da, mit dem Ballon, Zettel? Super Gespräch und so weiter, oder? Und es gibt die mit dem Knopf im Bauch, wenn er so Zeug erzählt, und dann gibt es eben die anderen. Die sagen, das ist ein Abenteuer, da gehe ich voll mit. Und wenn du so einer bist, melde dich. Dann können wir nämlich miteinander etwas herausfinden, um so Sachen zu machen miteinander. Genau. Aber das ist immer so ein bisschen, gell, also ich müsste doch jetzt noch das weitergeben. Ich müsste doch noch jetzt irgendjemandem erzählen. Wer könnte mir jetzt noch einladen heute zum Mittag, wo mich jetzt das noch das Evangelium erzählen könnte? Ein bisschen so. Und dann habe ich mir überlegt, hey, komm, wir machen es doch auch von der anderen Seite. Nicht von der Seite, was muss ich tun, oder? Sondern von der Seite, was geht denn von selber? Was funktioniert von selber? Und dann geht es wieder da. Wenn ich doch Hoffnung habe, dann habe ich weniger Sorgen. Was macht das in meinem Leben? Das war eine richtige Frage. Wenn ich weniger Sorgen habe, dann geht es mir. Sicherheit, gut, genau, Freude, diese Sachen kommen rein. Das ist, wenn ich mehr dankbar bin für Kleines, weil ich ja da auf Jesus fokussiert bin, was passiert in meinem Leben? Zufriedenheit, genau, geht wieder in die Richtung, ich werde zufriedener mit weniger, ich bin fröhlicher mit dem Kleinen, was ich habe. Dann sagen wir, okay, wir haben mehr Gelassenheit im Leben, weil vieles einfach, ja, liegt an mir, aber das Fundament von Jesus ist stark, gut. Das macht Freude aus. Freude, Freude, Freude. Und ich will euch eine Geschichte erzählen von einem Holländer. Der Holländer hat noch nie mit Christen Kontakt gehabt, ist aber spirituell unterwegs gewesen und hat sich einen Monat lang eingeschrieben in ein buddhistisches Kloster. Zuerst musste er 10 Tage einfach nur still hocken, weil sein Guru gesagt hat, weisst du was, ihr Westler sind so abgelenkt, ihr müsst zuerst mal zur Ruhe kommen. Dann ist er zur Ruhe gekommen, dann hat er Buddha kennengelernt, schlussendlich ist er 8 Monate dort hingekommen oder geblieben und ist als ultra-super-Buddhist Retter auf Holland. Dann hat er eine Frau und so weiter, mit der Frau dann auf Weltreise und er hat so seine spirituelle Sphären, oder? Der hat dann so erzählt ein ganz krasses Zeug, was er erlebt hat, und dort hat es geheißen, gang auf Australien. Gut, gehen wir auf Australien. Dann geht er dort in ein Outback raus und so weiter und trifft einen fröhlichen Christ. Dann, wenn er das so sagt.
das geht doch gar nicht. Das gibt es doch nicht, fröhliche Christen. Das ist für ihn wie so, das hat gar nicht funktioniert. Christ sein ist doch langweilig und überhaupt. Aber der Typ war immer gut drauf gewesen. Den haben wir mehrmals getroffen und er war immer fröhlich gewesen und hat ihm von Hoffnung erzählt. Und dann sagt er, weißt du was, komm doch mal mit in die Kirche, dort lernst du die Fröhlichkeit kennen. Der was in die Kirche. Es gibt nichts Stieres, als in eine Kirche gehen, aber weil der so ist, wie er ist er mit. Dort haben sie gebetet für ihn und er hat einen riesen inneren Kampf beschrieben, wo plötzlich, hey, will ich jetzt mit dem Jesus, will ich jetzt mit dem Buddhismus weitermachen und ist zum Glauben gekommen. Wegen einem fröhlichen Christ. Verstehen Sie? Also das bringe ich doch noch her. Nein, das bringe ich nicht her. Ich muss nicht fröhlich sein, sondern ich lebe in dieser Hoffnung fokussiert auf Jesus. Und dann kommt das ein Stück weit von selber in mein Leben hinein. Weil mir geht es gut. Ich habe voller Hoffnung. Ich kann eigentlich anstellen, was ich will. Bin ja safe. Okay, nein, so habe ich es jetzt nicht gemeint. Aber so, merkt ihr, meine erste These ist, je mehr wir den Fokus auf Jesus haben, desto hoffnungsvoller wird unser Leben. Und meine zweite These ist, je hoffnungsvoller unser Leben ist, je ansteckender wird es. Je fröhlicher wird es. Ich hätte noch mal eine coole Story von einem Moslem. Jetzt wäre der Klaviereinsatz. Ich wäre schon am Schluss, sorry. Ich möchte euch diese Story auch noch erzählen. Ich schaue einfach einmal so Zeugnisse auf YouTube, weißt, wie die Leute zum Glauben kommen und so. Und dann hat er als Kind einen Unfall gehabt und einen schweren Unfall irgendwie mit einem Bus und so. Jedes Jahr müssen sie sein Bein operieren, Schmerzen ohne Ende, monatelang nicht können schlafen und ist aber dann gewachsen und am Schluss haben sie das Bein abgenommen. Und als Erwachsener liegt er im Spital und dann kommt ein Kollege von ihm, den er kennt, und der sagt, ich bin Christ, kann ich mal für dich beten? Und er ist ein stolzer, intensiver Moslem. Er sagt, was, ich bete selber, ich brauche nicht deine Gebete, so was gibt es nicht bei uns. Ja, aber weißt du, und so. Und er hat wirklich in der Not nicht mehr geschlafen, nichts mehr. Dann hat er gesagt, also gut, oder? Dann kommst du halt. Dann kommt nicht er, sondern seine Frau. Im Spaghetti-Träger. Und er liegt in dem Bett und sagt, die Frau, die sündige Frau, was will die beten? Die kommt doch... Dann betet sie. Vater im Himmel, du siehst deinen Sohn. Er sagt dann so, wie kann sie so ein Seich zusammenbeten? Ich habe keinen Vater, ich bin kein Sohn. Was ist los? Oder? Und er sagt, schau, dein Sohn leidet, heil ihn bitte. Und seitdem hat er keine Schmerzen mehr. Verstehen Sie? Und jetzt ist er unter Moslems und schafft und macht und tut. Und das wow, oder? Und das ist doch der Punkt, wenn wir können so voller Freude und voller Hoffnung sein und uns auf den Weg machen, um für andere Menschen zu beten, um uns auf das Abenteuer einzulassen, was echt passieren könnte, dann erleben wir auch genau so Zeug. Und auf das will ich raus, oder? Unsere Hoffnung ist ja stark, aber sie ist ja nicht nur für uns. Sie soll ja für jedermann sein. Und die Frage ist, lassen wir uns darauf ein, auf das Abenteuer, das, was in uns drin ist, die Hoffnung und die Frieden und die Freude, dass wir da das weitergeben können. Weil es muss irgendjemand raus. Irgendeiner musste beten im Spital und irgendjemand musste der fröhliche Christ sein beim Buddhist. Irgendjemand. Und das kannst du sein auf deiner Art, dort, wo du dran bist. Und heute ist so ein Sonntag und ich lade dich ein, nochmal das, was wir am Anfang gemacht haben, tief in dein Herz hineinzulassen. Die Fakten, die da sind, wo Jesus Christus in dein Leben hineinspricht, geliebt, angenommen, gewollt, versorgt. Wasser vom ewigen Leben, lebendiges Wasser für dich, dass wir das in dein Herz hineinlassen. Und das Zweite ist dort, wo du den Fokus ein bisschen abgelenkt bist, dass du dort hingehen kannst und sagen, ja, stimmt, da will ich heute etwas korrigieren. Heute ist so ein Sonntag, wo man ans Kreuz gehen kann und man sagen, hey, come on, da will ich etwas ändern, da will ich etwas gehen. Und vielleicht auch mit Jesus zu sprechen, oder wenn wir zu seinem Reich gehören und am Morgen mit dem Jesus aufstehen oder über Mittag oder dann, wenn du bettest, dann ist doch die Frage, lieber Jesus, danke für die Hoffnung. Was kann ich heute für dein Reich tun? Und dann loslegen mit dem, was halt gerade ist. Ich will noch beten zum Schluss. Jesus, ich danke dir,
dass du auf die Erde gekommen bist, dass du gelebt hast, dass du predigt hast, dass du 12 Jünger ausgewählt hast und noch mehr Anhänger gehabt hast. Und die haben deine gute Botschaft in die Welt hinausgetragen, bis dahin, bis zu dir vor dein Herz, und du hast es angenommen. Und ich danke dir, Jesus, dass du auferstanden bist und uns freigekauft hast und so unsere Hoffnung ist, gestorben bist und uns freigekauft hast und dann auferstanden bist und uns so eine Hoffnung ist, die über den Tod rausgeht. Ich danke dir, dass du den Heiligen Geist gesendet hast, der heute in diesen Menschen hier vor uns wohnt. Und du bist ein fröhlicher Geist. Du bist ein Geist, der uns Hoffnung gibt und führt und leitet. Und so danke ich dir, Heiliger Geist, dass du heute Morgen wirkst. Und ja, dort, wo wir abgelenkt sind, Jesus, von dir, zeig uns das auf, Heiliger Geist. So dass wir heute Morgen das Gebet sprechen und wieder korrigieren. Und Jesus, danke, dass dein Geist uns auch heute Menschen aufs Herz gibt, Menschengruppen oder Ideen schenkt, wie man auf Menschen zugehen kann. Dass die Hoffnung nicht erstickt da im Ahrtal. Dass, wenn wir alle gestorben sind, niemand mehr hast, sondern dass sie rausgeht, ins Zürich Oberland, in die Welt. Und noch ganz viele Menschen können genau diese Hoffnung haben. Amen. Wenn du